Es wird jetzt aber peinlich, wenn du nicht läufst.
เ
Frau Mahler hier spricht. Ich wollte nochmal schön die Blutwerte von der Cassiopeia durchgeben. Also Leberwerte sind in Ordnung, zumindest die, die wir hier untersuchen können. Allerdings, sie hat eine gewisse Blutarmut, das spricht schon für und auch einen niedrigen Thrombozytenwert, also Blutplättchenwert. Das spricht für diese Einblutungen in der Tumor zum einen und zum anderen auch schon in Blutungen im Bauch, die wir auch im Ultraschall schon gesehen haben. Das Gefährlichste bei den Blutwerten ist die Blutarmut. Also sie hat ein relativ dünnes Blut, sie hat einen Mangel an roten Blutkörperchen, deutlicher Mangel, und auch der HB ist recht niedrig. Jetzt kommt halt die große Entscheidung, operiere, ja oder nein. Ich denke, da sollte man noch einmal miteinander reden.
Spatz. Das ist jetzt das letzte Mal, dass ich die filme. Wir wollen jetzt gleich zum Tierarzt fahren und dich erlösen. Goodbye, Kassi. Tut mir so leid, dass ich dir nicht helfen kann.